Beim 16. Gardelinger Hansefest strömten am Wochenende Tausende in die milde Stadt und bevölkerten das Zentrum um den Rathausplatz bis hin zum Holzmarkt. Auf dem Rathausplatz schlugen Gaukler, Spielleute, Ritter und Handwerker aus Magdeburg ein mittelalterliches Dorf auf und zeigten den Besuchern ihr Können. Irish Folk bekamen die Passanten im Schulhof von John Baden aus Dublin zu hören. Währenddessen konnten sich die Kinder auf Karussells und Autoscootern vergnügen. Am Sonntag traten bei der MDR-Gute-Laune-Party Stars wie Dirk Michaelis und die Gumbay Dance Band auf.